Hallo und herzlich willkommen. In diesem Video möchte ich euch ein paar allgemeine Tipps geben, wie ihr besser und effektiver Blockflöte üben könnt. Mein Name ist Vera Petri und ich gebe euch Tipps zu gutem und schönem Blockflötenspiel. Ja, viele von euch haben sich gewünscht, dass ich mal ein Video mache zum Thema Üben. Das Thema Üben ist sehr komplex und ich werde dazu sicher einige Videos erstellen. Heute möchte ich euch erstmal ein paar Tipps ganz allgemeiner Art geben, wie sie meiner über 30-jährigen Unterrichtspraxis entspringen mit vielen Schülerinnen und Schülern, sehr vielen erwachsenen Schülerinnen und Schülern auch, fortgeschritten, sehr fortgeschritten oder ganz Anfänger. Und es gibt da so bestimmte Dinge, die immer wieder auftauchen und die ich euch einfach mal nennen möchte, sodass ihr vielleicht euer Üben verbessern könnt und mehr Freude daran habt. Mein erster Tipp richtet sich an eure Geduld, und zwar nicht im Allgemeinen nach dem Motto Übung macht den Meister, oder dass ihr vielleicht denkt, oh, an diesem Stück muss ich noch sehr lange üben, bis ich das kann, sondern ganz konkret macht einen Schritt nach dem anderen und versucht nicht gleich alles hinzubekommen. Sonst seid ihr ein bisschen wie jemand, der einen Marathon laufen möchte und sich, bevor er losläuft zum Trainieren, nicht überlegt, welche Teilstrecke laufe ich erstmal, wie war meine Zeit letztes Mal, inwiefern kann ich meine Zeit jetzt verbessern oder etwas weiter laufen. Also nur mal so als Beispiel, und damit kann man das Üben eigentlich auch vergleichen. Schaut erstmal, was könnten eure einzelnen Schritte sein. Also nicht einfach drauf losspielen und sagen, so, jetzt muss ich üben. Ich habe vielleicht gar nicht so viel Zeit. Ich habe eine halbe Stunde zum Beispiel, weil die meisten von uns haben ja das Problem mit der Zeit, dass man eigentlich nie genug Zeit hat, gerade zum Üben. Wenn ihr das als Hobby macht, dann ist das natürlich immer so eine Sache. Wann findet ihr Zeit dafür? Also überlegt euch, was sind denn jetzt eigentlich die Dinge, die ich verbessern möchte und wie fange ich an? Euer erster Schritt sollte immer sein, und hier muss ich wieder Thema Geduld nennen, dass ihr euch erstmal richtig aufstellt oder richtig hinsetzt und erstmal durchatmet, erstmal ankommt. Ja, es geht um Musik machen. Natürlich hat es auch eine technische Seite. Also ihr wollt bestimmte schwierige Stellen spielen können, klar. Aber ihr macht auch Musik. Dazu muss man zumindest innere Ruhe haben oder inspiriert sein. Und da hilft es schon, wenn ihr einfach mal dreimal tief durchatmet und die ganze Luft mal rauslasst. Vielleicht die Luft dann kurz anhaltet und dann merkt ihr, wie ihr wirklich tiefer atmet. Und natürlich, wenn ihr dann euer Stück spielt oder einzelne Stellen daraus üben möchtet, richtig einatmen zum Blockflöte spielen. Ich weiß, das klingt sehr banal. Natürlich atmet man ein, natürlich macht man sich fertig, setzt sich hin, stellt sich hin und nimmt sich die Noten. Aber ich stelle doch immer wieder fest, dass viele, gerade erwachsene Menschen, da ungeduldig sind. Die nehmen die Flöte, die nehmen die Noten und die fangen an. Und diese paar Sekunden, die solltet ihr euch einräumen dafür, solltet ihr euch genehmigen, dass ihr da richtig vorbereitet spielt. Wenn ihr dann das Stück spielt, das ihr üben möchtet, dann stellt ihr fest, welche Stellen schwierig sind und noch nicht gut klappen. Oder ihr wisst das schon, und was ihr dann nicht tun solltet, ist einfach das ganze Stück durchspielen und immer hoffen, dass die Stellen klappen, die nicht so gut gehen, oder an der Stelle hängen bleiben, wieder probieren, hängen bleiben, wieder probieren und dann irgendwie durch. Sondern auch hier mal kurz innehalten, mal kurz nicht spielen und sich überlegen, warum gehen welche Stellen schief. Also zum Beispiel, welche Griffverbindungen sind da zu schwierig für mich, oder wo reicht mein Atem nicht aus. Da gehen wir gleich über in den nächsten Tipp. Der wäre nämlich, erwartet bitte keine Perfektion.
Schaut lieber, was klappt schon besser als letztes Mal, beziehungsweise wie könnt ihr bestimmte Sachen verbessern. Konkret, wie könnt ihr bestimmte Griffverbindungen üben, wie könnt ihr so euren Atem einrichten, also die Atemzeichen so platzieren, dass der Atem vielleicht reichen könnte, und richtet euch darauf, fokussiert euch auf das, was ihr verbessern möchtet und nicht auf das, was nicht klappt. Dann wäre noch ein wichtiger Tipp: Klebt nicht zu sehr an den Noten. Damit meine ich, dass ihr vielleicht manchmal bei schwierigen Stellen auf die Noten fixiert seid, guckt, ja, wieso klappt das nicht, was steht da? Und da würde ich euch empfehlen, den Fokus mal zu legen auf die Finger. Also natürlich müsst ihr schauen, welcher Griffwechsel zum Beispiel ist denn da schwierig, aber dass ihr den dann, wenn ihr den übt, wirklich, dass ihr bewusst mal auf eure Finger schaut dabei, dass ihr vielleicht vorm Spiegel das mal probiert. Auf jeden Fall auch mal losgelöst von den Noten. Versucht auch mal auswendig zu spielen, auch wenn ihr denkt, das kann ich nicht. Nehmt euch kleine Stückchen, versucht die auswendig, nehmt euch die schwierigen Passagen raus. Es ist eigentlich so, wenn ihr die oft genug übt und wie gesagt nicht immer den ganzen Lappen an Stück durchspielt, sondern gezielt bestimmte Stellen, dann könnt ihr die irgendwann auch auswendig. Da müsst ihr euch gar nicht anstrengen. Oft ist es nur im Kopf, dass ihr denkt, ich kann nicht auswendig spielen. Probiert es einfach mal. Durch diese Strategien nehmt ihr den Fokus weg von den Noten, vom Notengucken und wissen wollen, denn das ist über den Kopf gesteuert, sage ich mal. Und wenn ihr zum Beispiel eine Stelle mal auswendig probiert, dann achtet ihr auf ganz andere Dinge. Dann fühlt ihr eure Finger vielleicht besser, dann hört ihr euch besser zu, dann ist eure Motorik viel mehr im Fokus. Ja, natürlich müsst ihr dabei auch nachdenken, aber es ist anders, als wenn ihr von den Noten so abhängig seid. Ja, und jetzt habe ich eigentlich schon was erwähnt zu meinem letzten und vielleicht wichtigsten Tipp, nämlich hört euch selbst zu. Versucht auch beim Üben immer Musik zu machen. Auch wenn ihr eine Stelle 100-mal nacheinander spielt, versucht euch zuzuhören wie jemand, der gar nicht selbst spielt. Würdet ihr das schön finden oder ist das irgendwie rein mechanisch gespielt? Also es ist ja so, ihr könnt, wenn ihr jetzt eine Stelle ganz oft übt, rein technisch, und dann habt ihr eine Vorspielsituation oder ein Zusammenspiel mit anderen Musikanten, dann könnt ihr nicht denken, so, jetzt spiele ich das, aber ich schalte jetzt das Musikmachen ein. Also jetzt spiele ich das schön. Geübt habe ich das zu Hause, jetzt spiele ich das schön. Versucht immer beim Üben schön zu spielen, dass ihr auch selbst Freude dran habt. Und Musik zu machen ist ja das, worum es letztendlich geht und warum ihr das tun möchtet. Ja, das waren für heute meine Tipps ganz allgemeiner Art zum Üben. Natürlich gibt es dazu noch viel mehr zu sagen zum Thema Üben und ich werde auf jeden Fall auch noch einige Videos erstellen, die spezifischer auf einzelne Aspekte des Übens eingehen. Aber ich hoffe, dass ich euch jetzt hiermit schon mal so ein bisschen eine Anleitung an die Hand gegeben habt, wie das Üben vielleicht zufriedenstellender verlaufen kann für euch. Schreibt mir doch mal gerne in die Kommentare oder schickt mir eine E-Mail, ob ihr mit diesen Tipps etwas anfangen könnt und wie es euch geht mit dem Üben. Ihr könnt euch auch mit speziellen Themen auch direkt an mich wenden. Ihr könnt auch Unterricht bei mir bekommen, ob das jetzt regelmäßig ist oder vereinzelte Stunden, um eben bestimmte Themen mal durchzunehmen und zu verbessern. Kontaktiert mich einfach, traut euch und ich würde mich freuen. Sage Tschüss, bis nächsten Freitag.